Ja, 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 Lynn schon. Habt ihr über das Angebot meines Vaters nochmal nachgedacht? Lynn schon. Ich habe euch etwas gefragt. Hey! Habt ihr meine Frage nicht verstanden? Seid ihr schwerhörig? Lynn schon. Habt ihr über das Angebot meines Vaters nochmal nachgedacht? Lynn schon. Ich habe euch etwas gefragt. Hey! Habt ihr meine Frage nicht verstanden? Seid ihr schwerhörig?